Part 2. Verdant Wind. Harpstring Moon. The Golden Scheme. Claude leverages his victory at the Battle of Gronder to secure reinforcements from Alliance lords. Meanwhile, the Imperial Army continues to tighten its defenses at Fort Merceus in anticipation of an attack on the Imperial capital. Und damit willkommen wieder zurück, Leute. Es ist viel passiert, es ist verdammt viel passiert. Wir werden da gleich nochmal im Detail drüber reden. Ich bin mir ziemlich sicher, dass wir wahrscheinlich gleich wieder in irgendeine Cutscene reingeraten oder ein Gespräch mit Claude vermutlich. Ja, Dimitri hat's zerlegt, Leute. Ich bin aber noch sehr traurig darüber, ehrlich gesagt, denn eine Option, Allianz und Königreich zu verbinden, wo sie doch eigentlich ein gemeinsames Ziel haben sollten, das wäre natürlich super gewesen. Also, schade, schade, schade. Ich hätte mich so gerne verbündet mit Dimitri. Lissy möchte mit uns sprechen, ja. Lissy hat ja auch was Spannendes zu sagen das letzte Mal. Das ist eigentlich ein ganz guter Punkt, Leute. Das brauchen wir jetzt sowieso mal am Anfang, ne? Ich meine, wir müssen erstmal so ein bisschen Revue passieren lassen. Was ist eigentlich geschehen? Ich meine, Edelgard hat sich zurückgezogen, ja. Sie hat die Schlacht verloren. Dimitri, das Königreich hätte sich nochmal zusammen mit uns dagegen versuchen können, vorzugehen, aber es ist ihnen nicht geglückt. Ich vermute mal, dass das Königreich damit endgültig untergeht, denn wir haben ja gesehen, dass die Hälfte des Königreichs schon quasi unter kaiserlicher Kontrolle dann war. Und ich weiß nicht, wie viel wir noch mit den Personen dort zu tun haben werden, ehrlich gesagt. Da bin ich mal neugierig, oder ob uns das gar nicht mehr betrifft, dann ob das quasi nur eine Blue Lions Geschichte wäre. Aber es ist halt schon echt traurig irgendwie. Das ist ein Ende, was sich Dimitri wirklich nicht gewünscht hätte. Ganz im Ernst. Der sah ja auch ganz schön fertig aus, wie jemand, der so ein bisschen, gebrochen ist einfach. Ja, es sah ein bisschen wie ein gebrochener Mann aus, der noch so richtig tierisch sich gewehrt hat zum Schluss und wahrscheinlich einen gigantischen Hass auf Edelgard hat. Und leider so ganz kennen wir den Grund dazu halt auch nicht, weil man hat ganz klar gesehen, dass das tiefer liegt. Dafür müssen wir wahrscheinlich Blue Lions spielen. Das sollte klar sein. Und da bin ich auch schon sehr gespannt, was tatsächlich dort an gemeinsamer Vergangenheit aufgedeckt wird. Weil anders kann es ja nicht sein. Das wird sicherlich nicht nur aufgrund des Einmarschs des Kaiserreichs sein, ja. Auch damals hat er schon reagiert, als die uns dann angegriffen haben oder das geplant haben, schon so extrem. Also wird da mehr dahinter stecken. Ja. Nun, wir haben gerade den Vorteil, nicht wahr? Also wir haben es geschafft. Das ist natürlich ganz cool. Wir müssen immer noch eine ganze Menge aufdecken, das ist das andere. Über Edelgard werden wir wahrscheinlich später nochmal zu sprechen kommen. Edelgard ist nämlich ein sehr polarisierender Charakter und sie ist sicherlich kein schlecht geschriebener Charakter, ganz und gar nicht. Aber ein, wie gesagt, unglaublich polarisierender Charakter. Und man kann sehr unterschiedliche Meinungen haben und darüber können wir auch gerne mal ein bisschen diskutieren, da habe ich gar nichts dagegen. Aber jetzt machen wir mal das mit Lissy gerade, wenn sie uns hier sprechen möchte, klar. Wie gesagt, es gibt eigentlich einige spannende Dinge. Auch möchte ich heute noch mal ein bisschen über die Zukunft des Projekts hier sprechen, da ich schon ein paar Mal jetzt gefragt wurde in den Kommentaren, dass es eigentlich wirklich mal Zeit wird, da auch mal so die Pläne offen zu legen, wie wir weitermachen quasi. Aber wie auch immer. Jetzt erstmal Lissy, weil das wird bestimmt auch spannend. Thank you for helping me with my training again today, Professor. I'm gonna keep at it for a while longer, so you go on ahead. Ja, Lissy ist ja auch ein total spannender Charakter mit ihren 2 Wappen. Komm ruhig aus, sie arbeitet immer so hart. Unglaublich. I can't. Not when I'm right on the cusp of using my power to greater potential. Surely you yourself are tired. Just don't worry about me, okay? Oh no. Da ist sie zusammengebrochen, das wird doch zu viel. Professor. It was careless of me to continue, despite how fatigued I clearly was. I probably should have listened to you. Now I've made a mess of things. I can't help but feel the need to rush in all things constantly. You get that way when you realize you haven't got much time. Wir wissen halt immer nicht, wie viel da wirklich dahinter steckt. Das wurde ja damals gesagt. Vielleicht ist es anderen so ergangen. Anscheinend scheint es ja wirklich eine Art Wunder zu sein, dass sie mit den 2 Wappen so gut auskommt hier. Aber Edelgard scheint ja genau das gleiche Schicksal zu teilen und scheint ja eigentlich auch irgendwo gesund zu sein.
Zumindest. Also ich glaube nicht, dass das unbedingt stimmt, dass sie tatsächlich so wenig Zeit hat, aber wer weiß, ne? Sie glaubt da jedenfalls fest daran anscheinend. I believe I've mentioned that House Ordelia was, at one time, being controlled by people from the Empire. During that time, strange people, mages perhaps, came and performed rituals on all the youth within my family. With the Empire monitoring our every move, my parents could do nothing but watch in horror as all of this unfolded. One after another, the children died, until the only one left was me. You know, my hair wasn't always this color. During their experiments, they'd been doing things with my blood. One morning, I awoke like this, a shock of white hair, all trace of pigment gone. Upon seeing me, the mages were delighted. They realized that their experiments had finally succeeded. Das ist dann sicher sehr, sehr spannend. Wir können ja mal darauf achten, wie viele Leute es mit solchen Haaren gibt. Eigentlich bisher ist so ein Edelgard sonst noch aufgefallen, oder? Mit dieser Haarfarbe so. Tatsächlich recht spannend. Auch, dass sich die Haarfarbe ändern kann in Bezug auf Wappen. Das wäre ja dann auch bei uns quasi der Fall, ne? Nur irgendwie anders. Aber wir haben ja auch quasi die Haarfarbe dann verändert an einem gewissen Punkt. Vielleicht ist das jetzt in dem Fall halt dann die Bedeutung mit den weißen Haaren, wenn man dann halt 2 Wappen hat. Könnte ich mir gut vorstellen, dass sich das so ändert. Ganz spannend. Sure enough, they ran a test and saw that 2 crests coexisted within me. Losing pigment from my hair wasn't the only loss. The mages informed me that my lifespan was now greatly shortened. 5 more years at most. Perhaps less. Aber es scheint ja nicht zu stimmen. Ich meine, es sind 5 Jahre schon vergangen und anscheinend geht's ja einigermaßen gut, oder? Shortly thereafter, the mages lost interest in me, and we never saw them in the Ordelia household again. Since all that, our family has been in decline. It's challenging now even to govern our territory. After all my mother and father have suffered, I at least want them to have peace as they grow older. That is all I wish for. But I haven't much time to ensure it comes to pass. Ja, es ist zu früh, um aufzugeben. Auf jeden Fall. It's not like what's been done to me can be undone. Eben, wir suchen danach notfalls. Professor. The only way I can conceive of would be to remove my crest somehow. But I don't know if that's even remotely possible. Even if it were, I wouldn't be of much use to you and the others without my crests. You sound resolved. I'll allow your resolve to bolster my own. Thank you, Professor. Das ist halt schon hart. Ich meine, im Prinzip in dem Kontext ist ein Wappen fast ein bisschen wie ein Krebsgeschwür. Das ist schon gruselig. Von wegen einfach nur überragende Kraft, die man durch so ein Wappen bekommt. Jetzt werden wahrscheinlich die Pläne des Monats nochmal besprochen, was uns erwartet bald. Our objective is Enbar, the Imperial capital. But our greatest obstacle lies before that. And what's that? Fort Mercius. If we can't pass through, we won't be able to reach Enbar. Fort Mercius, the impregnable fortress, or so it's called. If I recall correctly, it's sometimes referred to as the Stubborn Old General. It is a massive fortress that was constructed to protect the Imperial capital. The Imperial army we defeated has withdrawn to Enbar. Fort Mercius should be short on soldiers for now. Wir sollten zwar vorsichtig sein, ja, aber Überraschungsmomente sind eigentlich immer eine gute Sache. Yes, it would be good to finish up here before more enemy reinforcements arrive. So ist es, ja. The only real question is what our fearless leader intends to do. Sorry for the delay, everyone. Those mewling lords kept me from leaving for quite some time. So, were you able to secure additional reinforcements? It's gonna have to wait until next month. It doesn't look like they can afford to keep supporting us at present. Then what should we do about Fort Mercius? Do you plan on waiting around? No, if we wait until next month, the enemy will have bolstered their defenses. That said, the prevailing theory is that you need triple your enemy's forces to take a fortress with a frontal assault. Right. That's what we were taught at the academy.
And this is Fort Mercius we're talking about. It's renowned for its strong defenses. Our current army isn't nearly strong enough. What to do? Whatever you do, just don't ask us to scale those huge walls. We'd end up dead when they hurl rocks down at us. Yeah, no thanks. If only someone would open up the gates for us from the inside. Unfortunately, we don't have any spies in there. Wait a minute. I've got it. We sneak in, stir up confusion, and open the gates ourselves to let our allies in. Oh right, je. that's what I was saying all along. Ja, ja, Hilda. Right, nice one, Hilda. But how do you propose we go about sneaking in? Disguises? Oh. If we dress up like Imperial soldiers, maybe they'll think we're allies and Oh let nein, us oh in. nein. Leute, Verkleidungen, das ist Fire Emblem. Wir wissen, wie das endet. Hier habt ihr 3 Kutten. Oh, wir sind voll gut verkleidet, Leute. bitte macht's einfach anders, okay. Do you really think they'd just open the gates for us? I'd be pretty dumbfounded if that worked. No, she's on to something. It's a good idea, Hilda. We just need to refine it a bit, and we'll be in there before we know it. Really? Go me! What is your definition of refining the idea? I know your go-to strategy is nausea-inducing poison, but... Oh, I maybe ate too much. My stomach hurts. Raphael, why are you eating meat during a war council? Das ist eine So, gute fearless Idee leader, eigentlich. I'm guessing you're going to keep the crucial parts of your scheme under wraps until the time comes, aren't you? Vielleicht die Versorgungen sabotieren an sich, ha? You know me so well, Judith. Whether we like it or not, this war puts a damper on all of our spirits. What's wrong with trying to have a little fun every now and again? Just leave the details to me. Naja, mal sehen, was wir machen. So. Grausame Leute würden jetzt einen Fluss vergiften. Oder so. Und die in der Festung einschließen und aushungern lassen. Aber das wäre ein bisschen zu heftig für den guten Claude. Und auch sicherlich nicht das richtige Vorgehen. Aber wie auch immer. Edelgard würde es vielleicht machen, wer weiß. Schon eher. Und das ist auch so der Punkt, auf den ich einfach mal zu sprechen kommen möchte. Dann, mein Gott, die Edelgard-Diskussion, Leute. Ja, es ist ja nicht nur in den Kommentaren so, auf Discord unfassbar. Ich hab's ja schon gesagt, ein unfassbar polarisierender Charakter. Ich gehe mal nebenbei noch ein paar Sachen durch. Wir müssen Ultima-Siegel kaufen. Aber ja, ne, ich meine... Wenn ihr Edelgard als Charakter interessant findet, stimme ich euch da komplett zu. Sie ist ein wahnsinnig spannender Charakter. Sehr einzigartig. So, ich kenne ja viele RPGs, ja. Ist ja der Wahnsinn, was ich schon alles auch so gespielt habe im Verlauf der Zeit. Und auch wirklich sehr viele Reihen durchgespielt, komplett. Und... ich kenne viele Charaktere, ja. Sowohl aus westlichen als auch aus östlichen Rollenspielen. Guck mal kurz, ob wir alle Punkte verteilen können. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ja, wir haben mal mehr als genug, dass wir auch direkt erstmal hier reingehen könnten zum, ja, machen wir ein Seminar nebenbei, aber wie auch immer. Jedenfalls, sie sticht schon raus, das muss ich ganz klar sagen. Also ich kann verstehen, dass man Edelgard einfach als Charakter unglaublich interessant findet. Sympathisch, Leute. Das ist nochmal was ganz anderes. Das sind 2 Paar Stiefel. Denn ich sage, man hat ja immer eine Wahl, was man tun möchte, ja. Und für mich zählt das Gesamtbild eines Menschen. Und ja, ich glaube, Edelgard hat sicherlich irgendeine richtig krasse Vergangenheit. Wir wissen das jetzt hier in einem Golden Deer Run natürlich nicht im Detail. Aber was ändert das schon konkret, wirklich? Ja, ich kann dann Mitleid haben und ich kann vielleicht besser verstehen, warum ein Charakter so ist, wie er ist. Das rechtfertigt aber nicht automatisch auch seine Taten. Das heißt nicht, dass ich hinter den Taten stehen muss, ja? Und das tue ich halt nicht im geringsten bei Edelgard. Absolut nicht. Und das ist für mich der entscheidende Punkt bei dem Ganzen. Denn, verzeiht mir das, ja, aber beim Vergleich jetzt so... Kannst Edelgard, es ist immer so ein ausgeschlachteter Vergleich. Du kannst jetzt mit Hitler vergleichen oder so. Dann hast du nur noch den Unterschied Fantasy versus Realität im Prinzip. Ja, weil so viel anders ist sie nicht. Ja, die hat vielleicht auch eine grausame Vergangenheit und so. Aber ihre Taten sind entscheidend in der Gegenwart. Und was sie da macht ist, sie folgt einer Ideologie, ja.
und sie ist dafür bereit, über Tote zu marschieren. So viel umzumähen, wie geht, ja? Für ihr eigenes Ziel. Und das ist halt nicht der richtige Weg. Punkt aus Ende. Du hast immer eine Wahl als Mensch. Und das ist genau das, weshalb ich Edelgard nicht im geringsten respektiere. Ich finde, sie ist ein wahnsinnig gut geschriebener Charakter bisher, ja. Also, oder wie gut sie geschrieben ist, muss ich auch rausfinden, so ein bisschen bei Black Eagles. Aber auf jeden Fall, was man so mitbekommt, ein wahnsinnig polarisierender und sehr... Also es ist ein Charakter, sie liefert viel Stoff für Diskussionen, ja, das auf jeden Fall. Und das zeigt mir, dass es ein guter Charakter an sich schon mal ist, so. Ja, ich denke mir mal das hier mit, das ist eigentlich ganz gut. Witzig, dass wir Fane mal dabei haben, aber ja. Wie auch immer. Ja, das ist so ganz konkret das, was ich halt denke. Und fühlt euch jetzt nicht angegriffen. Wie gesagt, interessant finde ich, aber ich finde sympathisieren ist ganz, ganz schwierig bei Edelgard. Also wirklich super schwer. Ne? Weil ich denke halt, du hast einfach eine ganz andere Wahl noch. Und du kannst dich auch, selbst wenn du unter Druck stehen würdest, ich weiß nicht, das kann ja durchaus noch sein, dass eine Fraktion oder so hinter ihr noch da irgendwie so ihre Fäden spinnt. Klar, logisch, das ist durchaus möglich. Aber, wie gesagt, du kannst trotzdem deine Taten, du kannst selbst wählen, was du tust, aktiv, ne? Das ist halt das Wesentliche dabei, meiner Meinung nach. Und deswegen respektiere ich Edelgard nicht im geringsten. Und tatsächlich, also ich bin offen, ja. Ich werde vielleicht auch Mitleid bei ihrer Story haben. Ich bin mir sogar relativ sicher, wenn das eine gut geschriebene Hintergrundgeschichte ist, werde ich sicherlich auch mal Mitleid haben. Aber nur weil ich Mitleid habe, darf das mein Bild nicht verzerren, was der Charakter eigentlich alles getan hat. Ja, und wenn du was wirklich nicht willst und jemand setzt dich unter Druck, kannst du dich auch widersetzen. Selbst wenn es bis hin zu deinem Tod resultieren sollte, im schlimmsten Fall. Wenigstens kannst du dann mit Würde sterben, ne? So sehe ich das. Das ist meine ganz ehrliche Meinung dazu. Hart, aber es ist halt meine Meinung. Und solche Leute wie Edelgard, das ist schon das Problem, dass sie überhaupt in eine Machtposition geraten. Das dürfte niemals überhaupt erst passieren. Das ist im Prinzip das große Problem bei Edelgard. Das ist im Prinzip bereits der Fehler, der passiert ist. Das hätte niemals passieren dürfen, eigentlich. Denn sie ist psychisch nicht stabil. Ja, wie gesagt, sehr verblendet. Und das ist das große Problem bei ihr. Wenn man so verblendet ist, zieht das nun mal solche Probleme mit sich. Und kann man halt nicht dahinter stehen. Kann man nicht wirklich verteidigen, meiner Meinung nach. Das ist so das Problem, was ich da sehe. So. Ja, und ich weiß, wie gesagt, sie polarisiert total und ihr könnt sie halt auch einfach schätzen als Charakter, aber es geht mir wirklich nur darum, so, ach, Edelgard ist so die tollste, etc. Das kann ich halt nicht nachvollziehen, ja. Normal bin ich da auch nicht so. Aber da, ich finde halt wirklich, dass das seltsam tatsächlich, Edelgard auf diese Art und Weise zu mögen, dass man sympathisiert, weil das kann ich mir überhaupt nicht vorstellen. Da kann die Vergangenheit noch so schlimm sein, deine Taten entscheiden, ja. Die ist nun mal eine Mörderin und Verräterin und etc. Da steckt so viel dahinter, dass deine Vergangenheit noch so schlimm sein kann, ja. Du kannst komplett gebrandmarkt sein. Von mir aus würdest du gefoltert von der Gesellschaft und was weiß ich alles. Trotzdem ist ihr halt die Gesellschaft auch in gewisser Art und Weise gleichgültig. Es geht um ihre eigenen Ziele. Und das ist halt schon gravierend fehlgeleitet auch irgendwo. Aber nun gut. Bin gerade noch so ein bisschen hin und her gerissen. Jetzt muss ich nebenbei natürlich noch das ganze Training machen. Da haben wir doch eine sehr ernste Thematik. Ich muss erstmal immer meine Gedanken ein bisschen sortieren dabei, ja. Und ich will halt auch niemandem zu nahe rücken. Das ist mir schon klar, ja. Und mein Bild wird sich sicherlich noch weiter verändern. Mit weiteren Routen. Das wird auch passieren. Das ist mir schon klar. Darum geht es in Three Houses. Das macht Three Houses auch so gut im Prinzip. Dass wir alle diese unterschiedlichen Meinungen haben zu Charakteren. Und ich muss wirklich sagen, da glänzt das Spiel gigantisch. Das ist der Wahnsinn. Weil du hast so unterschiedliche Meinungen, je nachdem, wer jetzt einen Pfad beendet hat oder halt nicht und was er dann noch danach beendet, kann sich seine Meinung auch nochmal gravierend ändern. Und das ist richtig krass. Ich habe noch kein Videospiel erlebt, wo es derart heftig tatsächlich ist. Also, dass die Meinungen so auseinandergehen und da wirklich, ja, auch jeder trotzdem irgendwo so einen Standpunkt auch vertreten kann, der durchaus realistisch ist, ne? Man soll sich ja für solche Diskussionen und für Abweichungen der Meinung jetzt nicht fighten, ja. Das wäre mir wichtig, ganz klar. Aber wie gesagt, ich habe nicht den größten Respekt vor Edelgard bisher. Und ihre Vergangenheit wird daran wahrscheinlich rein gar nichts ändern, wie gesagt.
Ich meine, wie gesagt, ich habe vorhin den obligatorischen Hitler-Vergleich mal gebracht, ja. Der natürlich manchmal ein bisschen ausgelutscht ist, in dem Fall tatsächlich aber meiner Meinung nach sehr passend. Denn die Taten sind natürlich ebenso unverzeihlich, aber auch er hatte eine verdammt schlimme Vergangenheit. Nur ist da auch niemand wirklich großartig so derjenige, der jetzt Mitleid zeigt. Nein. Weil du kannst Mitleid vielleicht noch zeigen bei manchen Dingen, aber es gibt eine gewisse Grenze, wo Mitleid einfach nicht mehr funktioniert, versteht ihr? Wo einfach manche Taten derart krass einfach sind, derart gegen die Gesellschaft gehen und dagegen Ethik und Moral, dass man das unter keinen Umständen verteidigen könnte. Und das ist im Prinzip genau das. Das sehe ich halt so bei Edelgard. Ich finde sogar, das ist mit der beste Vergleich, den du bei Edelgard bringen kannst, tatsächlich. Auch wenn das normal ein nicht so gern gesehener Vergleich ist. Weil, wie gesagt, wird halt ganz gerne für andere Dinge ausgeschlachtet und missbraucht, aber in dem Fall wunderbar. Das funktioniert meiner Meinung nach tatsächlich ganz gut, diesen Vergleich zu bringen. Weil ich sehe da nicht die größten Unterschiede. Ist im Prinzip fast identisch. Ja. Und da werden auch massenweise Unschuldige abgeschlachtet. Das ist für sie kein Problem, wenn das passiert. Und es gibt halt hier andere Charaktere, die auch einen sehr schwierigen Stand haben, zum Beispiel. Aber die halt trotzdem da logischer entscheiden, die rationaler denken und sich auch mehr um das Wohl der Gesellschaft an sich kümmern. Viele Leute stehen hier vor harten Entscheidungen in diesem Spiel, ist mir aufgefallen. Aber manche machen das halt besser als andere, wie die das regeln. Nicht so eigensinnig, nicht so egoistisch. Sondern schon durchaus bedacht. Könnten wir die jetzt mal wieder, nachdem das jetzt gleichmäßig ist, können wir jetzt mal auf Autorität und Reiten gehen. Ja, ist jetzt so ein Part, wo halt mal sehr viel geredet wird, mal insgesamt so ein bisschen darüber, ne? Aber muss man schon mal verstehen. Ich finde halt nicht, dass man das rechtfertigen kann. Und ich finde halt, wir haben ein ganz klares Feindbild. Ist ja völlig logisch. Wer hat den ersten Schlag gemacht? Edelgard hat den ersten Schlag gemacht. Das war niemand anderes als Edelgard. Ist doch völlig logisch, dass wir jetzt in so einer Position sind. Das wäre bei Blue Lions genau das Gleiche, natürlich. Ne? Ist sie nun der klare Feind. Sie hat auch nur versucht, mit uns zu reden und zu sagen, was ihre Ziele sind, etc. Vielleicht hätte man es ja mal mit Diplomatie versuchen können. Andere probieren es ja auch mit Diplomatie. Das ist es halt. Sie nicht. Sie sieht das gar nicht erst als Möglichkeit an. Und das alleine ist auch schon sehr, sehr traurig. Dass man gar nicht erst diesen Weg der Diplomatie überhaupt versucht. Ne? Und auch generell, so von den Methoden und so, finde ich sie auch da sehr hinterhältig. Das gefällt mir alles überhaupt nicht. Und ich bin echt gespannt auf ihre Vergangenheit. Vielleicht rollt sogar die eine oder andere Träne, who knows, ne? Aber es würde an sich trotzdem mein Gesamtbild nicht ändern, weil wenn ich einen Menschen gesamt vergleiche, dann kann ich zwar seine Vergangenheit mit einbeziehen, aber die Gegenwart ist halt sehr wichtig und vor allem die Taten eines Menschen sind da total wichtig, ja? Wie er nun tickt vom Gemüt und so, ja, das ist sicherlich auch ganz spannend, aber okay, wir sind ja eigentlich immer noch klar aufgestellt überall, das ist eigentlich immer noch das Gleiche jeweils, das passt so, das ist erstmal in Ordnung. Beginnt ruhig mal mit dem Training, aber ja. Professor? Wenn das Kämpfen überhand nimmt und mein Geist ins Wanken gerät, werde ich den Ordnungswillen, dass mein Zimmer unaufgeräumt ist. Damit daneben noch gut Hautschabin komme ich diesen Kreislauf. Nehmt etwas, das euren Geist beflügelt. Genau. Witzig, wenn Hannemann hier nachfragt, aber gut. Ja, aber versteht ihr meinen Standpunkt so? Das ist halt wirklich das, was ich so von Edelgard denke, von dem, was man halt sieht, ist das klar. Ich denke, das ist der rationalste Standpunkt, den man haben kann, meiner Meinung nach. Da auch nichts mit Ersteindrücken etc. zu tun. Das wird ausgefiltert. Ja, ich mache mir ein Gesamtbild von dem Charakter und gucke dann, okay, was sagt mir das jetzt alles insgesamt, wenn ich jetzt mal alles so überschneide? Und das ist dann das Bild, was erstmal entsteht. Wie gesagt, die Vergangenheit kann daran nicht so viel ändern. Wenn jemand ein Mörder ist, der in der Vergangenheit vielleicht der lustigste und tollste Typ aller Zeiten war, dann ist Fakt, dass er immer noch ein Mörder ist. Das ist egal. Es ändert nichts an seinen Taten, versteht ihr? Wenn er noch so eine traurige Vergangenheit hat. Das ist einfach genau das. Und sie hat sich selbst in diese Sage gebracht. Ich finde auch nicht, dass man Rhea und Edelgard direkt vergleichen kann. Ja, ich mag an Rhea tatsächlich auch nicht, dass sie verblendet ist, so in gewisser Weise von der Kirche. Fakt ist aber, dass sie keine Unschuldige reingezogen hat aktiv. Ja, es waren immer Konflikte mit der westlichen Kirche am Anfang. Das ist alles, was passiert ist. Lonato ist ein Unglücksfall. Die westliche Kirche hat aber anscheinend ihn selbst in diese Situation reingebracht. Also
war das halt eine doofe Situation an und für sich. Aber es hat nicht Rhea selbst sicherlich gewollt, dass dieser Lonator dort stirbt, weil Lonator war schon lange dafür zum Beispiel bekannt. Und trotzdem hat das Kloster selbst nichts gegen Lonator direkt unternommen. Erst mit dem Konflikt der westlichen Kirche, wo halt natürlich auch Leute umgebracht wurden vom Kloster. Das ist logisch. Na, wir sind hier, da wird Gleiches mit Gleichen vergolten. Das hat trotzdem noch fantasy-technisch so ein bisschen mehr mittelalterlich vielleicht von den Maßstäben, die man da ansetzt. Das ist an sich durchaus noch logisch und da macht es halt niemand irgendwie anders. Königreich, Allianz etc., die sind da alle nicht besser. Also safe nicht besser. Und weil das die Sache ist, der Unterschied ist bei Rhea hat keinen Krieg angezettelt, ja. Rhea war in der Verteidigungsposition. Das ist schon mal ein entscheidender Unterschied. Und bedenkt die Lebensspanne von Rhea, wie unglaublich lange die schon lebt. Und in all der Zeit hat die nie sowas abgezogen. Also ist auch in der Vergangenheit nichts derartiges passiert. Dementsprechend, ja, ne. Das hat auch einen Unterschied zu Edelgard zum Beispiel. Edelgard hat das aktiv gemacht und bei Edelgard kannst du quasi nicht entkommen. Während bei Rhea reicht es ja theoretisch, sich fernzuhalten oder so. Als Unschuldiger bist du im Normalfall nicht reingezogen dort. Ja? Edelgard kommt dich notfalls holen. Das ist der feine Unterschied. Du folgst der Ideologie oder du stirbst. So einfach ist das. Könnt ihr jetzt selbst überlegen, ob das moralisch so toll ist. Ah ja, Ingrid A-Support. Also A+, das wollte ich unbedingt machen. Das wird mein Pairing für Claude übrigens mit Ingrid, weil ich das bisher als sehr lustig erachtet habe. Außerdem glaube ich, die ergänzen sich besser, als sie denken. Ach ja, schön. S-Support geht übrigens nicht, da kam mal die Frage auf. Das kommt erst später irgendwann die Option, glaube ich. Aber wie auch immer. Wir erkunden jetzt natürlich tatsächlich. Jetzt ist da noch angebracht. Ja. Wir hätten jetzt zwar theoretisch auch die Wahl zu kämpfen, will ich von der Motivation gerade aber nicht. Und natürlich die Anfangserkundungssache ist immer recht spannend für uns. Aber ja. Aber ich wollte das einfach nochmal so im Detail ein bisschen schildern. Übrigens, Zukunft des Projekts ist jetzt einfach so. Genau, das habe ich auch am Anfang kurz erwähnt. Wie wir das dann machen. Hier ist es immer noch das gleiche Schema erstmal, bis wir halt mit der Route durch sind. Dann wird sich was ändern. Und zwar, ich werde wahrscheinlich mit Link's Awakening dann anfangen. Das kommt bald raus, das Remake. Dann habe ich quasi nicht mehr nur Fire Emblem als Projekt. Ja, es ist ja schon eine sehr außergewöhnliche Sache, dass ich gerade nur Fire Emblem in so einer Masse produziere tatsächlich auch. Wird sich natürlich wieder ändern. Das werde ich dann spielen. Link's Awakening, habe ich Bock drauf. Ist auch ein olles Kindheitsspiel von mir so ein bisschen. Damals auf dem Gameboy. Habe ich gute Erinnerungen daran. Ich bin sehr gespannt. Ich freue mich auf dieses Remake. Und dann machen wir es so, dass wir dann Black Eagles parallel spielen. Das wird dann die nächste Route sein, weil ich da sehr neugierig bin. Edelgard ist trotzdem für mich extrem faszinierend. Wie gesagt, ich verstehe nur nicht, wie man Sympathie empfinden kann. Das ist das einzige Problem. Da ist bei mir, das ist aber so vielleicht auch ein moralischer Konflikt. Das geht einfach für mich nicht. Das kann ich nicht. Geht einfach nicht. Das ist so, ne, einfach nein. Obwohl ich bin halt super gespannt in der Vergangenheit. Ich finde den Charakter mega interessant. Und mega interessant heißt auch, man kann Fan auf diese Art und Weise vom Charakter sein, man kann Fan wegen dem Design eines Charakters sein und so weiter. Und das alles finde ich mega cool, ja. Seid gern Fan von dem Charakter und nimmt mir das jetzt nicht übel, dass ich da so eine krasse Meinung tatsächlich habe, ja, die vielleicht auch manchen richtig sauer aufstoßen wird. Aber das ist halt auch meine Meinung und das ist ja auch diskussionswürdig und klar. Ne? Das ist ja das Schöne an dem Spiel eigentlich auch. Man kann vielleicht auch Claude hassen, ne? Könnte ich jetzt schwer nachvollziehen, aber auch dafür gibt es, denke ich, durchaus auch gute Gründe. Zum Beispiel dieses etwas, ich sag mal, so ein bisschen gut Freund sein, ne? So ein bisschen mit Witz und so, ein bisschen was überdecken. Das mögen manche auch nicht. Das kann ich auch voll und ganz nachvollziehen. Das ist manchen auch so ein bisschen zuwider. Das ist zum Beispiel auch verständlich. Und ich denke auch, Dimitri kann manchen vielleicht nur ein bisschen zu düster sein einfach, ne? Wo man auch nicht so richtig weiß, okay, was ist hier eigentlich los? Ich glaube, der ist nicht ganz so, wie er wirklich gerade tut, ne? Hat auch einen krassen Kontrast sich jetzt gebildet in den 5 Jahren so. Das alles ist halt super spannend und das Spiel hat ein paar polarisierende Charaktere und das macht es aber auch so mega gut. Die Charaktere sind Weltklasse. Das ist charakterlich vielleicht wirklich das stärkste Fire Emblem bisher. Also so kommt es mir ganz klar vor, auch von den Supports, wie viel Mühe die sich machen und auch von den Interaktionen zwischen Charakteren und wie viele Konstellationen es gibt, wo Charaktere untereinander noch irgendwas anderes einfach zu sagen haben, wenn die zusammenstehen oder so, ist der Wahnsinn, wie viel Detailgrad da drin steckt und das alles auch noch so vertont zu haben, ist immens vom Arbeitsaufwand dahinter. Das ist schon fantastisch, das hier zu haben bei Intelligent Systems, ja, dass er trotzdem eigentlich kein AAA-Studio ist in dem Sinne, ja. Das ist relativ krass tatsächlich. Also du merkst, da ist echt viel Mühe in das Spiel reingeflossen. Und das ist der Hammer. Also der absolute Hammer. Da bin ich auch wirklich begeistert davon. Storytechnisch muss ich noch ein bisschen gucken.
Ich glaube nicht, dass es zu den allerbesten Spielen der Reihe zählt, storytechnisch, aber schon sehr weit oben mitspielen wird. Aber dafür braucht man auch einen Gesamteindruck und muss noch mehr Routen spielen, denke ich, insgesamt. Und natürlich vor allem erstmal zu Ende spielen, aber mein Eindruck ist da recht positiv, aber hat vor allem mit Foreshadowing, das ist das größte Problem von dem Spiel, das ist gravierend, diese Schwäche. Also Foreshadowing, ich habe noch selten Spiele erlebt, die so schlecht im Foreshadowing sind tatsächlich. Es ist schon fast grauenhaft schlecht, tatsächlich. Weil halt vieles einfach keine Überraschung mehr ist. Das ist tatsächlich sehr schade. Aber abgesehen davon, vom Verlauf und so, wie politisch alles funktioniert, ist super spannend. Die Charakterbezüge sind super spannend. Und das macht die Story eigentlich auch... Sie wird sehr viel von den Charakteren an sich getragen. Sie ist tatsächlich relativ linear. Aber bleibt sich selbst sehr treu. Das Spiel weiß, was es ist. Das finde ich gut, ja. Es weiß, mit dem Format eines Strategierollenspiels umzugehen, nämlich, dass du natürlich immer einen Missionsfortschritt hast und dementsprechend eine gewisse Linearität immer drin hast im Voranschreiten. Das ist normal bei solchen Spielen. Und das ist tatsächlich ein Handicap. Das ist nämlich ein Problem bei SRPGs. Es handicapt dich selbst, ja, du bist ausgebremst, wenn du Storys schreiben willst. So ein SRPG ist tatsächlich schwierig. Es muss harmonieren. Und es ist sehr schwer rüberzubekommen. Das könnt ihr gerne ausprobieren, ja. Es gibt ja auch viele Fan-Hacks etc. zu Fire Emblem. Und das Writing für ein SRPG ist nicht einfach, weil du brauchst diesen linearen Fortschritt und musst immer gute Gründe haben für die Kämpfe. Und das ist gut gelungen bei dem Spiel. Die Gründe, warum jetzt irgendein Kampf stattfindet, sind super. Es geht immer auf, ja. Politisch ergibt das auch immer alles total Sinn. Wie gesagt, das Einzige bisher, was ich mir jetzt gewünscht hätte, wäre, dass man bei Dimitri sich vereinigen könnte. Einfach ein Bündnis schließt mit dem Königreich. Das wäre halt noch so das i-Tüpfelchen gewesen für mich. Das wäre so meine Traumroute quasi. Ich gehe dahin, ja, dann die Gegner wird Dimitri. Wir merken, das Königreich wurde total zerstört und so. Und der hat allen Grund, sauer auf Edelgard zu sein. Wir nehmen so die letzten Streitkräfte des Königreichs noch mit auf, ja. Und dann geht das zusammen, gemeinsam gegen sie. Das wäre schön gewesen, tatsächlich. Also das hätte ich mir jetzt noch sehr gewünscht. Das wäre so richtig meine Traumvorstellung, tatsächlich. Ist aber nicht schlimm, ja. Also da habe ich jetzt auch kein Problem damit. Ich traue nur Dimitri tatsächlich mittlerweile ein bisschen nach, obwohl ich ihn gar nicht so genau kenne, aber wirkte sehr verbittert und das macht mir tatsächlich ein bisschen zu schaffen als Spieler. Aber wie auch immer. Wir haben hier noch einen Soldaten. Dem können wir jetzt erstmal reden. Doesn't matter how sturdy the keep. If the commander defending it is incompetent, it can fall as easy as anything. That's what they say, at least. I wonder if that applies to Fort Merceus. All I know is, if I was the Emperor, I'd never in a million years assign an incompetent commander to a fort as important as that one. Da bin ich auch mal gespannt, wer das tatsächlich dann bewacht. Aber ja, die nächste große Schlacht steht aus und jetzt sind wir mal wieder so ein bisschen in der Gegenwart. Jetzt habe ich auch ein bisschen eine Revue passieren lassen, meine Meinung zu Edelgard etc., die natürlich, wie gesagt, recht heftig ist, aber vielleicht auch verständlich. Ich denke, viele können das nachfühlen, andere vielleicht nicht und die können es auch gerne reinschreiben, ja. Wie gesagt, deine Vergangenheit macht für mich halt noch nicht die... Mit Vergangenheiten kannst du keine Taten rechtfertigen, ist einfach so. Wenn du der tollste Typ der Welt bist in der Vergangenheit, ja, oder einfach richtig viel schlimmes Zeugs erlebt hast und trotzdem noch dich gut stabil hältst, das verdient an sich dann irgendwo noch Respekt vielleicht, ja, oder du kannst es besser nachvollziehen, warum jemand so wird, aber du kannst niemals Taten rechtfertigen in der Vergangenheit, das geht einfach nicht, das ist unmöglich. Kannst du nicht. Das funktioniert nicht. Weder in Fantasy noch in der Realität. It's always so peaceful coming back here. But it's hard to relax knowing we have to go out on another expedition again so soon. And assaulting that huge keep. That sounds hard. Oh, really hard. Don't you think it'll be hard? Es wird nicht einfach sein, aber wir schaffen das natürlich, ich bin optimistisch. Oh, jetzt sei doch nicht so traurig, Mann. Bernie, wenn ich das sage, dann stimmt das auch, ja? Also bitte. Wir haben bisher alles geschafft, also werden wir auch weiterhin siegreich sein. Ach ja. So, wie auch immer. Mein Gott, ey, was für ein Part. Ja, ich gar nicht so viel geschafft jetzt gerade, aber ich glaube gleichzeitig, dass diese Diskussion an sich eine sehr spannende ist und ich glaube, da stören sich jetzt nicht so viele daran, oder? Ich glaube ganz im Gegenteil, das muss ja auch mal raus. Da hat sich jetzt viel angestaut, fast schon gefühlt. Pardon me. I've come to deliver vegetables we harvested in the village to the monastery's dining hall. Because of the season, I couldn't really pick that much. But I wanted to help you guys out, even just a little bit. We're busily planting seeds, so when things start to grow, I'll be back. Ah ja, okay. Cool. Na sowas. Aber ja, Leute, wie auch immer, das Commentary ist ja sowieso ein bisschen passiv in letzter Zeit, vielleicht insgesamt so ein bisschen. Das ist natürlich besonders gut, wenn man wieder so richtig raushauen kann. Einen dicken Monolog.
Aber gut. Natürlich ist Raphael wieder in der Küche, was auch sonst. You know when you work your muscles and they start screaming? That means you gotta be nice to them. If your muscles are hungry, you gotta feed them. And let them rest when they're tired. Okay. Of course. If my muscles hurt, then I hurt. If they're hungry, well then I'm hungry too. Alles What's klar. with the confused face, Professor? You look like you don't get a word I'm saying. Der gute Raphael wird sich auch nie ändern. Es ist einfach so, da ist gar nichts anders. Niemals. Nicht in 1 Million Jahre. Ach Gott, Leute. Da drüben steht Flane rum. Aber ja, ich denke so generell ist immer nie schlecht, wenn man auch mal so einen fetten Monolog raushauen kann, trotz allem. Ja, der Spielefluss an sich ist auch so ein bisschen, tatsächlich ein sehr leichtes Fire Emblem-Spiel. Zu leicht. Ich meine, Extrem wird kommen. Ich freue mich mega auf Extrem. Ja, das wird super. Ich brauche das Spiel dringend. Weil ich bin halt notorischer Optimierer. Ich optimiere die ganze Zeit, ja, am laufenden Band. Probiere natürlich jetzt speziell Dinge aus, aber trimm normal immer mal Runs so ein bisschen auf Effizienz nebenbei, ist klar. Ich bin es halt gewohnt, schwere Fire Emblems zu spielen, wenn möglich auch, ja. Dann möglichst effizient durchzugehen. Wenn möglich. Und ich habe das Gefühl, das ist fast zu überoptimiert, aber das Spiel schmeißt da fast ein bisschen zu viel hinterher. Jetzt hast du auf einmal 3 Kampfpunkte. Du bist halt, es wäre halt blöd, die nicht zu nutzen, weil eigentlich ist es ineffizient, die nicht zu nutzen zum Beispiel. Das ist dann das andere, ne? Und dann denkst du, naja, ich will eigentlich schon alle Punkte ausnutzen. Klar, logisch, das Spiel gibt mir die Punkte. Dann erwarte ich eigentlich schon, dass es auch da um die Punkte gut skaliert. Weil, wie schwer fühlt sich das trotzdem für mich noch nicht so ganz an. Das ist bisher immer noch so ein relativ lässiges Fire Emblem-Spiel. Du hast schon sehr viele Freiheiten und viel Spielraum in einem Spiel an sich. Es ist mit eines der einfachsten bisher. Für mich persönlich ist einmal Sacred Stones so das einfachste. Birthright ist noch ganz vorne anzusiedeln von den leichten Spielen. Ja, Echoes ist für mich auch super einfach, aber da haben andere Probleme, aber kann ich nicht so nachfühlen tatsächlich, seitdem es in dem Spiel sogar Farming-Möglichkeiten gibt. Und die braucht man nicht mal auszuschöpfen. Aber TH würde sich irgendwo da im unteren Segment ansiedeln von der Schwierigkeit bisher. Und das ist nicht so schön, weil ich halt schwere Fire Emblem-Spiele liebe, ne? Als Stratege will ich auch gefordert sein. Und dementsprechend kann es gar nicht schneller kommen, extrem. Standing face to face with those whom I went to school with. On the field of battle. How inhuman war is. How horrifying. My heart feels shattered. It is my hope that this war marks the end of such foolish behavior. Gut so. Du sagst es, Flane, du sagst es, das alles einfach mal aufhören, allmählich. Größenwahnsinnige Edelgard. Nee. Ja. Ich halte ja schon meine Klappe. Claude takes care of the strategy, you direct the troops, and the rest of us focus on the fighting. As long as the system keeps working, we can win any battle, no matter the odds. That's what everyone's saying, anyway. Hope you can keep up with our expectations, Professor. Natürlich, immer doch. Wir machen das Beste aus allen Situationen. So, ach ja, natürlich. Mein lieber Torwächter. Wie immer. Greetings, Professor. Nothing to report. Is it true that we'll be assaulting Fort Merceus next? That doesn't sound like the brightest idea. Aha. I've heard that it's built to withstand an attack from even the largest of armies. And not to tell you how to do your job, but don't do it. I'm not ready to say my final goodbyes to everyone. Oh je. Nein, Torwächter, wir passen auf. Keine Sorge. Wir machen das schon, ja? The fish in this pond get fed every day. So they're swimming all lazy and serene. But the only reason they're kept here is so that they can one day be used for food. But the fish don't know that, so they just swim around happily. It's a bit of a miserable thought. But aren't soldiers much the same? Puh, meine Güte, ha? Ganz, die Philosophin hier. Ja, die wissen nichts davon. Allerdings geht das auch so schnell und zackig. Es kann ihnen wahrscheinlich auch relativ egal sein. Der Fisch hat hier keine weiteren Gedanken, was das betrifft. I hardly recognize everyone. Their faces have changed so much. More experience in the eyes, and more pain. I'm glad that they're stronger, but I hate to think they've all become hardened killers. Look after them, okay?
try to keep him on the straight and narrow. Ja, das war halt so das Bild, was wir bei Dimitri und seinen Leuten hatten. Die waren halt ultra verbittert alle. Ich will gar nicht wissen, was die alles erlebt haben. Ey, das muss heftig gewesen sein. Werden wir eines Tages noch rausfinden. Among our prisoners of war, there were quite a few people who served His Highness. One of them stated that the Empire was involved with the tragedy of Duscur. If this is true, His Highness's motives seem clear. I can't help but feel that perhaps I should have been fighting by his side. Das finde ich halt auch krass zum Beispiel, ne? Ich habe in den Kommentaren ja gelesen, zum Beispiel, dass es nicht unbedingt so toll ist, wenn man immer die Leute rekrutiert, weil es nimmt halt die Emotionalität raus, wenn man in den Schlachten dann halt einfach Replacements quasi hat. Das stimmt in gewisser Weise, aber ich mag zum Beispiel, dass ich jetzt Ingrid so sehen darf, als total hin und her gerissen. Ja, die hat einen richtigen inneren Konflikt und das merkst du ständig. Du wirst ständig als Spieler daran erinnert, dass das so ist. Das ist halt auch eine interessante Sicht. Wir haben sie jetzt hier, ja. Hier ist das Schicksal erspart geblieben. Sie wäre sonst sicherlich dort auch gestorben. Aber sie ist halt total zerrissen innerlich, das merkst du auf jeden Fall. Klar, das ist auch logisch. Ja, im Prinzip hat sie auch so ein bisschen dann ihren Vater verraten, dadurch, dass sie jetzt hier ist bei uns, ne. Das Witzige, es ist auch eine gewisse Ironie, weil dadurch kann sie jetzt überhaupt noch leben, das ist das andere, ne. Ansonsten wäre sie vielleicht in ihren Tod gerannt. Oder halt nicht, wenn wir auf der Seite Dimitris vielleicht stünden, ne? Das geht halt natürlich auch noch, das ist so das andere. Aber das ist halt auch, das sind auch starke Momente. Also ich denke, es nimmt sich gar nicht so viel. Und man hat ja auch die Nebenmissionen natürlich mit Charakteren. Dann lohnt es sich auch, die zu rekrutieren. Ich denke, es ist so, das kann man, glaube ich, gar nicht genau sagen. Ich glaube, beides ist legitim, weil du hast sicherlich deine emotionalen Momente, wenn das Schlachtfeld dann gefüllt ist mit all diesen Leuten, die du schätzt. Auf der anderen Seite, wie gesagt, auch diese Momente schätze ich ja als Spieler. Und das ist dem Spiel an sich ja auch ganz gut gelungen. Ich frag mal so konkret. No, not anymore. I am where I belong. Das ist gut. Those of us still on this plane of existence will carry the torch. The inhumane actions of the Empire must not be repeated. Aber ja, dass das Kaiserreich quasi den Angriff damals dort gelenkt hat, ich meine, wir alle wissen ja, wie da Dimitri zu der Dew steht, ne? Und der Dew zu Dimitri. Ich bin mir sicher, dass das wahrscheinlich auch einer der Hintergründe ist, dass er halt so extrem aggressiv reagiert hat auf Edelgard und so. Ich denke, für ihn steckt die halt auch mit da drunter, in der Decke des Kaiserreichs einfach und das ist für ihn wahrscheinlich alles das Gleiche, falls sie wirklich hinter Duscur auch noch stecken und so. Was halt schon makaber ist. I never used to care whether I lived or died. But after seeing so much death firsthand, I now realize how precious life truly is. I'm ashamed of how arrogant I was to think that death could mean so little. Oh je. Ach ja, wir können noch Flugtraining bei der nehmen. Was normal. Dafür ist es eindeutig zu spät. Ach ja, Amiibo-Zeugs ist hier natürlich noch klar und wir können auch noch ein bisschen plaudern. Ah, Moment. Wir sind schon wieder im falschen Garten. Das mache ich jedes Mal. Das gibt's nicht. Zum Geier schaffe ich das. Ah ja. Ein paar Sachen sind da. Eine Königinnen-Schmerle. Okay. Mal wieder ein Türschlüssel. Und die Restwerkmischung. Na sowas. Toll. Dass wir die jetzt bekommen, ist irgendwie so... Vielleicht können wir Edelgard einladen, Leute. Kappa. Ich schicke einen Brief an Edelgard. Liebe Edelgard, wollen wir nicht ein bisschen Tee trinken? Oh Gott, oh Gott. Yes. Ah, Professor, I have a question for you. Have you heard of the Death Knight? Natürlich haben wir I'm das. referring to that Ganz oft in den Imperial Arsch general who's getreten. been operating under that moniker. Ach so, ein kaiserlicher General. Oh. Nothing Okay. is certain yet, but I get the feeling we'll have to face him soon enough. Das ist okay. Okay. Wow. Erklärt eine ganze Menge auch schon wieder. Ich meine, gut, dass Schattenschleicher und sie zusammengehören. Ja, wissen wir ja schon, aber das direkt zum Kaiserreich gehört. After that great battle earlier, the balance of power in Fodlan has shifted greatly. To get revenge for all our fallen friends, we'll have to stake our lives on the fight that lies before us. Ja, man muss auch sagen, ich glaube, das Königreich hat halt diese größte Verbitterkeit, weil es halt logisch ist, weil sie waren quasi das erste große Ziel.
der große Schlag ging halt erstmal da drauf. Hier in der Allianz haben wir so ein bisschen noch, das war halt alles erstmal smooth going. Nicht zwingend friedlich, aber sie haben es einigermaßen diplomatisch halt halten können, dass das nicht ganz aus dem Ruder läuft erstmal. Und das ist halt ein großer Unterschied, versus einen aktiven, heißen Konflikt da oben zu haben, ne? Die haben wir die letzten 5 Jahre ganz anders erlebt als wir von der Allianz jetzt hier, ne? Edelgard, Dimitri, and our own Claude. All the house leaders from way back when assembled again at Gronder. I wonder what their thoughts were as they headed out to the battlefield. Okay. Wir haben jetzt ja diesen gigantischen... Ja, wie gesagt, ich habe jetzt sehr, sehr viel gesprochen und so, es ist klar. Wir machen beim nächsten Mal weiter, tatsächlich dann. Hier mit den restlichen Gesprächen. Gibt ja auch eine ganze Menge. Ich werde noch gucken, dass ich die Motivation ein bisschen boosten kann. Das Übliche halt, aber ja. Dann gucken wir, dass wir einfach noch die Gespräche durchgehen, wie immer. Klar. Na, wie wir es halt gewohnt sind. Aber so wie heute, das hat es jetzt auch mal gebraucht einfach, denke ich. Das ist quasi erstmal ein fetter Haken auf meiner Liste der Dinge, die in diesem Projekt wirklich wichtig sind vielleicht. Ja. Danach, also wenn wir mal durch sind hier, ich weiß ja nicht, wie lange das Ganze noch geht, wir werden schon noch eine Weile haben mit dem Golden Deer Run, denke ich, aber dann kommt Schwarze Adler und das wird dann ein bisschen weniger, aber es wird auch, die ganzen Erkundungssachen werden deutlich weniger sein, es wird wahrscheinlich stark geschnitten, das hätte ich dann, also ich denke, das werden deutlich schneller Runs an sich, weil alles, was wir schon gesehen haben, würde ich dann auch tatsächlich aktiv skippen, außer es gibt halt neue Sachen, die würde ich dann immer schön zeigen. Das heißt, gerade am Anfang werden wir wahrscheinlich einen relativ schnellen Verlauf haben. Und parallel wird dann auch wieder ein anderes Projekt dann laufen. Also das heißt nicht mehr ganz so viele Parts dann, aber erst wenn es dann halt soweit ist mit Schwarze Adler. Dafür wird man in dem Part selbst aber auch einen schnelleren zeitlichen Fortschritt in der Story haben. Aber wie auch immer. Vielen Dank für die Aufmerksamkeit. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Wie immer. Bis bald.